Hallo zusammen, du bist der Klitus von Crown Crew. Alles klar bei euch, hoffe es doch. Gestern ist ja das 300 Abonnenten-Special auf dem Channel gelaufen, das Video. Von dem her habe ich gedacht, ich mache jetzt nicht nur ein Guide zum Download-Package mit der Map Piazza, sondern verschiebe das auf heute. Zuerst einmal vielen herzlichen Dank wirklich von uns allen von Crown Crew an jeden einzelnen von euch, der uns hier unterstützt, abonniert, Feedback gibt, Infos durchgibt. Es ist wirklich äußerst interessant, hier mit euch zusammen zu arbeiten. Und darum gibt es jetzt noch mal ein kleines Special, und zwar Tipps und Tricks von Piazza, wie gesagt. Wir spielen Domination und ihr seht hier auf der Map, ich spawne hier rechts unten in diesem Sinn. Und ich möchte euch jetzt hier gerade mal zeigen, wie das etwa so aussieht. Also gut, der Spawn hat jetzt gewechselt und ich bin jetzt in der Nähe vom A gespawnt. Und jetzt, wie ihr seht, es ist alles so ein bisschen grün. Es ist schön hau. Ich finde die Map vom Design her eigentlich noch lustig, außer dass hier überall die scheiß Minis rumstehen, die zwar schon noch coole Autos sind, aber ich kann mir das nicht ganz erklären, wieso dass es hier so viele sollten sein. Okay, genug hier ein bisschen Nonsens-Talk, jetzt gehen wir zum Eingemachten, und zwar ist es so, schauen wir noch einmal schnell auf die Karte. Spawns sind entweder dort unten, wo ich zuerst gespawnt wäre, dort bei dieser runden Stege rechts unten, und dann ziehen sie meistens gerade zum C. Oder der Spawn ist hier neben A, und was für eine Überraschung, dann ziehen sie meistens gerade zum A. Also auf dieser Map ist es eigentlich noch richtig abgefahren, wie nahe das A und das C sind, und das B ist doch ein bisschen abgeschlagen. Rein von den Bauwerken her, aber auch von den Laufwegen dorthin. Darum, wenn wir das gegnerische Team am Anfang überraschen will, laufen sicher 3 bis 4 Stück sogar zum B, um das schnell einzunehmen. 2 Länge easy beim C. Weil ich ein paar Mal probiert habe, Hagis drüber zu werfen Richtung C, und bis jetzt ist es mir noch nie richtig gelungen. Also jetzt schauen wir uns doch schnell das A an. Beim A ist eigentlich wichtig zu sagen, da hat es relativ viele Objekte, die da rumstehen und vielleicht die Sicht ein bisschen bedecken. Häufig hängen sie es gerne hier hinten innen, sie sind ein bisschen am Campen, wenn sie das A beschützen. In diesem Ecke sind sie aber auch gerne. Und dann ist es so, ich denke, dass du, sorry, schnell, da die runden Fenster irgendwie einem vielleicht helfen, zum A rüber zu schauen, aber dort kann man leider nie drauf springen. Ausser da. Ja, aber es bringt einem nicht wahnsinnig viel. Also, nochmal zurück zum A. Das heisst, man muss gut aufpassen, wenn man es einnimmt. Man muss, ja, eigentlich schon ziemlich ins Offene liegen. Es ist noch schwierig, sich noch zu verstecken, außer vielleicht hier. Dann gibt es auch die Specials, die sich hier so reinlegen, immer wieder ein schöner. Und auf diese Kiste kann man natürlich auch. Und hier kann man gut diesen Spot kontern, man kann sich gut hier einen Überblick verschaffen, weil in dieser Richtung, wie ihr seht, liegt das C. Also gut, jetzt diesen Bereich hier unten schauen wir uns später an. Wir ziehen uns jetzt gerade mal rechts hier an der Wand entlang, Richtung C. Und dann sehen wir, hier ist der Bereich, wo die Gegner sehr gerne sind. Sie warten auch hier so halb im Gebüsch, habe ich schon gesehen. Und wie gesagt, das ist jetzt auf das Anschauen aus der anderen Perspektive. Wenn sie hier am Liegen sind, kann man sie hier eigentlich relativ chillig abkassieren, wenn man hier drauf steht. Aber man muss sich halt auch bewusst sein, dass man hier nachher extrem gut gesehen werden kann. Jetzt, wenn wir hier am Rand entlang die Stegen runterzischen, ist es so, dass man gerade am Anfang vom A Richtung C läuft, kann man eigentlich drauf gehen, dass da 1 oder 2 kommen. Das heisst, von genug weiter Entfernung du vielleicht ein paar Stunts abschießen oder gerade HG Semtex, klärt die mal raus. Und schon wären beim C, ihr seht, das ist ein extrem kurzer Laufweg. Und beim C ist es genau gleich wie beim A, da gibt es überall die Eckchen, wo sie hocken können. Und auch auf der gegenüberliegenden Seite, hier ist auch ein Plätzchen, wo sie gerne sind, um das C überwachen. Also immer gut aufpassen. Hier ist eigentlich der Spawn vom gegnerischen Team, das ist hier, wo ich zuerst gespawnt. Und hier unten durch ist eigentlich, ja, ein Ort, wo sich nicht ganz so viel abspielt. Im Gegensatz zu, wenn man C eingenommen hat, kann man entweder hier links durch, Richtung A, hier Mitte durch, Richtung A, kann hier rauf, oder gewisse Säckchen auch hier rückwärts eben wieder runter, wie wir vorhin schon gesehen haben, um sich nachher hier Richtung B zu machen. Jetzt lasst euch nicht zu fest verwirren, wirklich nicht. Weil klar, man sieht überall Stegen und ganz ehrlich, die Sicher müssen schön ins Schwitzen kommen, die hier virtuell über die ganzen Stufen latschen.
Also, aber die Sache ist eigentlich die, hier sind wir jetzt doppelstöckig am Fahren. Das heisst, der Oberstock hier, wo ich jetzt gerade bin raufgelaufen, ist eigentlich wie so ein Übergang, wo man einerseits schön hier wieder Richtung B runter sieht und andererseits der Weg Richtung A kann wählen. Ihr seht, hier die Stegeli drauf, kommt man eigentlich zu dem Platz, wo man vorhin heranschauen, wo man zum A sieht. Und wenn man hier geradeaus läuft, sind wir eigentlich hier auf der Seite vom A. Einfach hinter dem Mäuerli. Hier höckeln sie aber auch noch gerne so ein bisschen schwul. Dann diese Stege schauen wir uns näher an. Ich habe jetzt vorhin von diesem zweistöckigen Gebiet geredet. Hier hindurch kommen wir auch zu diesem Brunnen. Also ihr seht, viele Wege führen dorthin. Und weil wir jetzt beim zweistöckigen eben waren, der Unterstock in dem Sinn, ist eigentlich der Bereich hier, wo man vom C daherkommt. Hier unten kann man wieder zum B, hier rechts ist Stege, wo wir vorhin gerade runtergeschaut haben. Hier kann man dann zum A oder zum B ziehen. Hier ist wieder die Stege, wo man dann wieder an diesem Platz sind. Also ihr seht, alle Wege führen wieder zusammen. Jetzt hier ist ganz eine lustige Stelle. Und zwar kann man hier hingern, bei diesem Ding sich verstecken. Keine Ahnung, was das bringen soll, weil, ja, man kann nicht wirklich gut auf jemanden schiessen. Aber passt da ein bisschen auf, es gibt immer wieder so Schwuchteln, die sich dorthin verstecken. Wenn er noch nicht in die Luft gejagt ist worden, macht doch das geschwind. Dann bängelt es den hier in die Luft und der Typ dort hinten hat sicher weggeflasht. Also, dann hier hinten kann man auch gemütlich liegen, campen, darum immer gut schauen, dass dort niemand ist. Auch die kann mit der Luft jagen, die Däffli. Und ich muss immer wieder sagen, für so Däffli, geht die noch gäbig in die Luft. Alright. Also, dann hier ist der Bereich, wo man vom C oben runterkommt. Ja? Da ist das lustige dreirädrige Käibli hier, wo man auch noch sieht. Und dann gibt es hier eigentlich einen Weg hintendurch, wo man schön über das Meer und den Strand schauen kann. Und hier kommt man dann eigentlich wieder zu dem Punkt, wo man sich auf dem Platz befindet, wo ich ja vorhin gerade informiert habe. Und hier kann man entweder jetzt hier durch zum B oder unten durch. Und jetzt müsst ihr gut aufpassen. Hier hinten, hier hat es alle Schwuchteln, das glaube ich gar nicht. Liegen sie hier oder sie ganz im Ecken, keine Ahnung, absoluter Camperalarm. Und auch hier müsst ihr gut aufpassen. Wenn ihr das B reinnehmen, sie sind gerne hier oben. Sie können von hier hinten kommen. Oder von hier hin, darum gut schauen. Jetzt gibt es mehrere gute Positionen fürs B einzunehmen. Einerseits ist das gerade hier neben der Stege, da ist man einigermaßen gut gedeckt. Das gleiche kann man auch hier ein bisschen machen. Mehr oder weniger gut. Naja, hier gibt es auch noch eine Option. Es ist halt immer die Frage, woher der Gegner kommt. Und ich glaube, wenn man hier sogar ein bisschen ins Kraut liegt, ja, seht ihr hier am Rand längst noch gerade zum Rein. Aber ja, man sieht einem alles schon gut. Eben, die grösste Gefahr ist von hier oben natürlich. Schauen wir uns doch das gerade mal an. Ich sehe hier die ganzen Stege und sehe dann eigentlich das Plätzchen hier, wo man sogar noch schön aufs Bänkchen kann stehen, wo man relativ guten Überblick hat über das ganze B. Also gut aufpassen, wenn ihr das reinnehmen und Gefahr von hier oben kommt. Sie sind sehr gerne hier am Spienzeln. Das ist dann der andere Weg, wo sie runterkommen und können schauen. Das wäre mal die Erklärung zu dem. Und jetzt schauen wir uns noch schnell den Bereich beim A an. Da ist ein schönes Brünneli und so. Da ist noch irgendeine Mutter Gottes oder Madonna, wer auch immer. Dann hier kommt man vom A oben runter. Die Position kennen wir ja, kann man auch hier hinten durchziehen. Alles kein Stress. Und dann hier muss man immer gut aufpassen. Einerseits hängen sie vielleicht gerne hier oder sogar hier hinten, richtig schäbig. Sie sind aber hier am Hängen, in diesem Ecke, hier beim Auto, wo man schön in die Luft sprengen kann. Sie sind hier am Hängen. Also hier ist wirklich ein Platz voller Ecken, wo man sich dessen bewusst sein muss. Hier gibt es das Gässchen, wo man wieder zu dieser Stelle kommt. Und um den Kreis zu schliessen, könnt ihr den Karren noch, wo wir in die Luft haben geschossen, hier, wo wir sie aufzischeln. Also das ist eigentlich noch eine Gebige. Das Einzige, was wir uns jetzt noch nicht wirklich angeschaut haben, ist hier der Weinkauer beim A. Hier hat es viele schöne Fässli und so. Jawohl, Merlot, Pinot Noir, das ist doch wunderbar. Bordeaux, alles dort. Und jetzt wären wir wieder hier. Ja, ihr seht, es sind sehr viele Höhen und Tiefen, also sehr viele Levelunterschiede. Es ist in Vertikalen mit viel, sage ich jetzt mal, unterschiedlichen Positionen aufgebaut, das Mäppli. Und das macht es zum Teil noch schwierig für Luftunterstützung, für Recon-Drohnen und so, weil Gegner sind häufig
in den Gebäuden, neben den Gebäuden, verdeckt und so. Also von dem her noch tricky, aber man kann auch gut reinlassen. Das ist auf jeden Fall auch so, wenn man irgendeinen AC hat oder so, kann man da kräftig runterzwitschern. Und ja, lohnt sich auf jeden Fall, so einen Killstreak hier zu laufen. Jetzt am Anfang vielleicht einfach schauen, dass ihr ein bisschen vorsichtig bewegt, wenn ihr das spielt, aber nicht unbedingt campen, weil, na, es hat schon so viele Kommentatoren gesagt, auch von den Ami-Kommentatoren, es ist einfach mühsam, extrem, wenn neue Maps kommen und so. Es ist eine Frechheit, wie viele von diesen Schwuchteln, die dort eigentlich anfangen zu spielen, näher am Campen sind. Und bitte, macht doch das nicht. Dann sterbt ihr halt einmal 3-4 Mal mehr als sonst, dann tut ihr Support, Killstreaks rein, dann macht das nicht. Aber dann lernt ihr wenigstens das Map kennen, die ganzen Spots und so, und nicht einfach irgendein mit diesen Eckchen hocken. Über das Ganze gesehen finde ich die Map wirklich richtig cool, man hat viel Spass und ja, es gibt auch viele interessante Zweikämpfe in dem Sinn, also absolut empfehlenswert. Und ich muss auch sagen, die Map reißt es wieder raus, weil Liberation bekannterweise mache ich eigentlich wirklich nicht so, aus mehreren Gründen, sei es jetzt die schlechten Spawns, sei es der Glitscherstein oder allgemein einfach die Weitläufigkeit mit Tausenden von Snipers, mit Schalldämpfern und so, da könnte ich kotzen. Die wird man hier nicht zu finden haben, die werden nicht so Vorteile haben, weil da gibt es wenige Sichtlinien, die wirklich optimal sind für Sniper. Da ist meistens einfach Nahkampf angesagt und darum sicher auch eine Pumpe oder eine Maschinenpistole nehmen. Ein Sturmgewehr geht sicher auch noch. Alles andere werdet ihr es ein bisschen schwierig haben, hier zu gewinnen. Und ja, das wäre es eigentlich auch schon gewesen. Ich werde euch nach Möglichkeit noch ein gutes Gameplay zeigen, um das Ganze noch ein bisschen zu illustrieren. Hoffe, es hat euch geholfen und wünsche euch noch einen schönen. Macht's gut.